Radio DRS. Video- und Audioradio zum Streamen und zum Downloaden. Zum Sichern und Weitergeben. Oh nein, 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 ich gebe nicht auf, ich höre nicht auf. Ich mache weiter. Solange das so ist, mache ich weiter. Und nein, ich bin nicht eure Winkelried oder sonst irgendetwas. Will ich nicht sein. Ich mache das für mich. Natürlich mache ich es für dich auch, aber ich mache es in erster Linie für mich und meine Lieben. Und wenn du in mein Feld gehörst, dann hast du vielleicht ein bisschen mehr davon dann oder eben auch nicht. Ist ja dann wirklich egal. Es wird so sein, ich werde es können selber spüren, erleben. Vielleicht sind ihr selber bei diesen Betroffenen, keine Ahnung. Ich spüre einfach in dieser Welt, dass wir da nicht mehr nur noch Menschen sind. Es sind so viele, ja, wie soll ich sagen, indoktrinierte, andere sagen denen Bioroboter oder Unbeseelte. Und ja, unbeseelt könnte man wirklich, glaube ich, als treffend anschauen. Ich denke, wenn man sieht, wie da gehandelt wird, so herzlos, weil beseelt sein heisst ja mit Herz, dann, ja, würde ich sagen, das passt, unbeseelt. Wir werden in 10, 20 Jahren sehen, wir werden vielleicht noch die Hälfte von der Menschheit sein. Ja, vielleicht sogar weniger. Ja, ihr werdet mir wieder nicht glauben. Ihr müsst mir auch nicht glauben. Geht doch selber mal endlich lesen und euch schlau machen. Und hört mal auf, jedes Mal irgendwie dem Scheissdreck zu glauben, wo euch die sogenannten Leitmedien da auf den Tisch legen. Ja, und logisch, dass die sagen, alles, was wir bringen, sind Fake News oder stimmt nicht. Ja, komm, nein, wirklich. Wir haben schon hunderttausendmal bewiesen, dass das, was sie bringen, Fake News sind. Ja, alles ist false flag. Auch die Corona-Situation, es ist false flag. Es ist einfach grusig. Und das geht nicht mehr so weiter. Da bei uns in der Schweiz hat das jetzt subito zu ändern. Weil das wird teuer. Und nicht nur materiell, auch mit dem Leiden. Es sind viele Menschen, denen kann man einfach nicht helfen, es geht nicht. Entweder sind sie zu stur oder sie sind nicht interessiert oder zu faul oder einfach voll im Konsum oder in ihrer digitalen Welt und haben das Gefühl, das sei das Einzige Wirkliche, was es überhaupt gibt. Oh nein. Wer nicht zurückfindet und fürschi geht mit dem Rückschritt zu der und für und mit der Natur, der Mensch wird es möglicherweise nicht schaffen. Die ganze Impfgeschichte, wir haben das alles seit Jahren erklärt. Jetzt zeigt sich es so offensichtlich, dass es ein eugenisches Programm ist. Und ihr wollt es immer noch nicht wahrhaben. Es ist euers. Wir haben jetzt wirklich langsam genug gesagt. Es ist gesagt, was hat müssen gesagt werden. Ja. Ihr solltet auf euer Herz, auf euren Bauch und dann beim selber denken, auf euren Kopf hören. Und ich glaube, da kommt ihr dann zu etwas anderem, als euch da Schweizer Fernsehen oder Blick oder 20 Minuten oder Now oder Bundesrat verrat, da täglich irgendwie um die Ohren rumschmeichelt und schmiert. Da kommt ihr auf ganz andere Antworten. Ja. Es ist eures. Wir haben gesagt, was hat müssen gesagt werden. Und wir werden es immer wieder sagen. Das ist so, wenn ich die aufklärende Szene kenne. Wir geben nicht auf, weil wir Mitgefühl haben. Wir wollen die Menschen noch retten, die, die noch menschlich sind. Weil es werden sehr viele mitgerissen, auch Beseelte. Und das ist nicht im Sinn. Also klärt auf, was ihr könnt. Und steht fürs Leben.